So, jetzt habe ich mir mal was richtig Schönes geleistet. Habe ich jetzt schon ein bisschen, aber ich dachte mir, ich mache jetzt mal auch ein Vorstellungsvideo davon. Ich schreibe ja sehr gern und da habe ich mich dazu entschlossen, mir die Quirky Writer S zu kaufen. Ich hoffe, das sieht man gut. Die Tastenschalter, die bieten ein audiotaktiles Feedback mit 50 Gramm Widerstand. Genau. Und das sind in diesem Fall die blauen Cherry-Schalter. Da kann man sich auch im Internet diverse Berichte dazu anlesen, welchen Widerstand man haben möchte, welches Geräusch sie bieten. Da gibt es halt auch diverse Hörtests und unter anderem auch YouTube. Da wird sich für jeden was Richtiges finden lassen. Genau. Nur noch als Randinformation darüber. Dieses USB-Kabel habe ich selber hingemacht. Dieses Kabel hier, dieses USB-Kabel, ist das Kabel, was dabei war. Genau, und hier haben wir das gute Stück. So, jetzt zeige ich mal, wie man die Tastatur mit meinem Blackview verbinden kann per Bluetooth. So, jetzt schalte ich die Tastatur hier rechts hinten an. Sieht man jetzt über dieses Lämpchen hier. Auf meinem Handy gehe ich auf Bluetooth, das aktiviere ich jetzt und gehe auf Einstellungen, verbundene Geräte. Jetzt gehe ich auf Function 1 und drücke bei der Tastatur hier hinten, das meinte ich mit der Taste, den Koppelknopf. Quirky Writer S, hier sieht man sie, da drücke ich drauf. Quirky Writer S ist jetzt verbunden. Genau. Jetzt gehe ich auf ein Textprogramm plus und wie man sieht, kann man hier richtig schön schreiben. Z, Y, genau, also es funktioniert einwandfrei. Was ich noch sagen möchte, wenn man jetzt mehrere Gerätschaften hat, also Bluetooth-Geräte, die man mit dieser Tastatur verbinden möchte, drückt man einfach jetzt als nächstes auf Function und auf 2. Jetzt sieht man, dass hier das zweite Lämpchen blinkt. Nochmal, Function 3. Jetzt blinkt das dritte Lämpchen. Genau, und dann müsst ihr das auf dem jeweiligen Gerät das Bluetooth aktiviert haben, die Taste hier hinten drücken, bis sich das Gerät verbunden hat, halt abwarten und dann auf Function 3 gehen und so weiter. Genau, dann könnt ihr halt alles verbinden. Was halt auch geil ist, man kann, wenn die Tastatur am PC angeschlossen ist, mit diesem Rädchen hier runter und rauf scrollen. Das hier ist im Grunde die Enter-Taste. Genau. Und jetzt einfach mal einen Klangtest machen. Ich hoffe, man hört das ganz gut. Ich habe jetzt kein Mikrofon angeschlossen.
Tada! Also wer sich dafür interessiert und mal so 300 Euro oder weiß nicht, ob es mehr ist, ich glaube die kostet 100, 300 Euro, zur Verfügung hat, der ist damit wirklich bestens bedient. Also ich finde sie saugeil. Ich benutze sie auch nur, wenn ich wirklich was Besonderes schreibe. Ansonsten benutze ich meine andere Tastatur. Ich wollte also ein gewisses Ritual machen, genau. Und da kam mir die gerade recht, also das Angebot von dieser Tastatur. Aluminium-Chassis. Die Tasten hier sehen zwar metallisch aus, sind aber nicht metallisch. Das sind Plastikringe, die ja verchromt aussehen. Metall, auch Plastik, aber ansonsten alles ein sehr stabiles Aluminiumgehäuse. Das USB-Verbindungskabel und hier drunter halt einen wirklich wechselbaren Akku. Wegen Ermüdungserscheinungen, wenn man die mal echt viele Jahre benutzt, ist vorgesorgt, dass die Tastatur nicht mit dem Akku sterben muss. Genau, also man hat nicht das Problem, man muss keine Vorkenntnisse besitzen, was Elektronik und so betrifft, einfach den Akku zu wechseln. Das funktioniert einwandfrei, einfach hier die Schraube, oder ist hier auch eine Schraube? Ja genau, die zwei Schrauben lösen, Akku raus, neuer rein, fertig. Genau. Also ich kann das Produkt echt einfach nur weiterempfehlen. Ich finde es saugeil. Genau.